Das Fenster. Richtung Osten, dann links abbiegen. Das Navi lockt uns gäng links durch. Ich will gerne, dass wir links gehen. Ich sehe nie right. Are you all alright? No, because you are all left. Kennst du das nicht? Von Nein. Britain's Got Talent. Let that sink in. Wir müssen im Fall die Autobahn für auf Straßburg. Aber wir haben nur 16 Minuten. Cringe. Ja, voll. Wir haben Menschen. Fortnite! Fortnite! Sieht man mich? Nur so meine Stimme. Wir gehen zum La Petite France und dann zeigen wir euch dort zeigen, wieso. Bitte, Erik. Tu nicht! Das ist, wenn ich die Kamera habe. Wow. Ja, gehen wir. Ich will in den hier reinpissen. Hier. Nein, Okay. Rue de Coq. Boah, das Wasser. Nein, Spaß. Ich nur so da. Was sagst du dazu? Oh mein Gott, Erik. My dog stepped on a bee. Wir gehen tanken. Das ist, was aber eigentlich ein Vorwand ist, für zum Wein kaufen. Jetzt haben wir Rosé. Das Problem? Wir haben keinen Korkenzieher. Wir können auch einfach reindrücken. Ich meine, wir saufen ja. Wie geht das? Einfach reindrücken. Aber wir drücken ja dort gegen Luftwiderstand rein. Ja. Das geht nicht. Jetzt ist einfach ein Timer drinnen. So. Nein. Wir haben es geschafft. Fuck, wir müssen das putzen. Ist alles voll Korken. Okay. Gesundheit. Gesundheit. Auf unsere Ferien. Auf unsere Ferien. Er ist mega sauer. Hat es rendiert für den Ja. Ist genug Alkohol drin. Halben Ehren der Hund abgekauft? Wir sind vorhin ja richtig ehrenlos Rosé kaufen. Und das ist schon der zweite. Wir wollten tanken. Du wirst dann beim Videoschneiden so abcringen. Oh ja. Ich fühle mich jetzt die Döpfe dort. Dort sind drei Huren geile Döpfe. Ich glaube, du hättest auch besser fucking Strassen gefunden, gell, ohne mich, weil ich so nervig bin und keine Direktionen kann geben. Korrekt? Kannst du bitte nicht einfach die ganze Idee filmen? Weil ich bin immer die Einzige, die redet, und du filmst still und dann tönt so. Aber sie müssen meinen Bart sehen. Du siehst aus, als ob du 5 Jahre nicht gearbeitet hättest und keinen Bock hättest, gehen zu rasieren. Isa, ich sehe aus. Wie Mitte 20. Nein! Ein A. Es gibt noch Wasser, Wasser. Boah, mit dir schon 7 Minuten aufnehmen. 7,5. Hey, fragen wir die Holländer, ob sie noch Bier haben. Eric is back. Motivate them to keep learning Dutch with a high five. Ich habe vorhin noch Holländisch gelernt. Und der Erik hat das Gefühl gehabt, die Holländer werden uns ansprechen, wenn wir zu den Töpfen gehen, und hat sich wollen vorbereiten. Richtig. Weißt du, als ob. Weißt Du bist drin gelaufen. Lac de Vienomme heisst es doch. Du? Lac Aga. Lac Aga. Idyllisch. See und dort hinten ist die Autobahn. Oh nein! Bäh. Gell, ist nicht geil. Mit der Zeit wird es irgendwie nicht geil. Gell, ja Ich will gut. das nicht. Wir gehen jetzt zum Parc de l'Orangerie. Alter, in Frankreich muss man einfach wie der grösste Hure Assi fahren. Ich höre, das sind richtige Todesstege. Die eine mal ein bisschen schräger als die andere ein bisschen höher. Da, Sind wir voll abgeschliffen. gell? Boah. Als ob. Schau, da haben Leute ihre Namen hergeschrieben. Esme, Esme. Aber schau, der hat hier dicke Äste. Das ist doch nicht nur ein Baum. Das ist eine Wurzel hier, schau. Das erinnert mich an die Szene von Twilight. Ganz am Schluss vom ersten Film, wo sie zusammen tanzen beim. Und er wollte eigentlich die Bella, dass der Edward sie beißt, damit sie auch ein Vampir wird. Aber Jetzt kommt sie dann. Straßburg. Ich war hier. Das ist echt voll sexistisch. Ich werde auch noch ein paar Fetzen anspielen in diesem Video. POV, du bist in China und du hast eine rote Ampel überschritten und wirst jetzt gewaterboardet. Eventuell sind folgende Aufnahmen unbrauchbar, weil ich meine Kamera vorhin ins Wasser angehalten habe. Wir haben gedacht, boah geil, hier geht die Stange hoch und dann ist das hier. LMJ steht für Isa und Erik. Isa. Nicht schauen. Outfit of the day. Fresh. Das ist eine typische Ampel hier in Frankreich. Die leuchtet einfach so, wenn sie will. Das Ampeln, Weil die Intervalle hier sind so verdammt lang. Das ist so. Und dann schalten sie direkt von Rot auf Grün. Und du blinkst in den Kreiseln, blinkst links gegen innen und wenn du rausgehst, hörst du auf zu blinken. Das ist absolut behindert. Das sieht man eh nicht. Ist gleich dreckig. Hier überall sind Storchnester. Und dort auf dem Haus oben hat es auch Storchnester mit Kerzen. Hinter uns. Wir haben Park. Jo, scheissegal, ich bekomme die Flaschen nicht mehr rein. Wir haben geparkt. Weißt du was? Leck mir am Arsch. Steh auf, lass Wir steig raus, ich will das Zeug hier auf haben deinem geparkt. Sitz ausleeren. Wir. Erik, Karussell! Da kommt wieder der Vollidiot mit seinem scheiß Wagen. Wir haben ein Sackmesser mit einem Korkenzieher. Das heisst, wir können jetzt endlich fucking Weinflaschen richtig auftun. Ja, Oh, wenn das jetzt nicht funktioniert. Ich schwöre, der Granny echt. Oh. Alpha! Prost. Nein, man nicht ab der Flasche trinken. Tschüss. Oh, ich will Capri-Sonne. Es hat noch im Säckchen. Ich will Capri-Sonne. Es hat noch im Säckchen. Ich will Capri-Sonne. Erik, es hat noch zwei im Säckchen. Tu das wieder rein. Aber nein, warte, schau, das da. Da. Golden Shower Drink. Da, das ist der Wahrheit. Ja, Mann. Ja, Frau. Einfach das Leben am Genießen. Scheiß auf Fanta, echt. Neues Ziel. Nocco Partnership. Wow. Ui, Mann, nicht mehr. Sie hat zwei Stockwerke gesehen. Nur. Nein, das war schon anstrengend gewesen. Erik wollte jetzt hier drauf hocken. Wir sind 1000 Meter über Meer. Das check ich jetzt. Und wie viel findest du? 7 von 3? Ja, 7. 7. 7. Sag doch etwas, du bist hier im Hocken. Ja, das ist krass hier. Ich finde es voll schön hier, aber irgendwie so anders. Ja, es ist einfach underwhelming. Also no cap, da können wir easy runtergehen, es sind ja nicht einmal 10 Meter. Das sind vielleicht etwa 7, 8 Meter. Und am Schluss ist so ein halber Meter tief das Wasser und du prallst im Kopf auf dem Stein auf. Trage Höllenlei, Lederjacke, Booty, Baut ist zu kalt. Mein Auto explodiert ein bisschen, Alter, von 130 Mann. Not der Söhn, Baby, Pasta, wo ich ficke sie ab. Niggas mit grauen Haaren, meine ihnen gehört die Welt. Darum snatch ich ihre Haus, damit sie wissen, was läuft. Wir sind gekommen in das Game.